der Gesundheitssektor, der Pflegesektor besteht zu einem großen Teil aus jungen, Männer, jungen Frauen, die an einer ersten Phase, wie die Impfungen angefangen haben, auch spezifisch von AstraZeneca oder Vaxzevria, wie ein Haut heißt, aufgeruhte Kruten aus Angst vor einer Sinusvenenthrombose. Das Angst als Haut geholt. Mittlerweile haben wir Impfstoffe, genug Impfstoffe für auch Schiffvereine können ein Offer mit einem mRNA-Impfstoff zu machen, den ich bislang nicht geimpft wird. Ich deposiere dafür Haut auch das Motion, mit der die Regierung will anladen, den Employeen aus dem Gesundheits- und Pflegesektor nach einmal einen Brief zukommen zu lassen. Mit einer Invitation, an der kommenden Woche nach ein Rendezvous machen zu können, für mit einem mRNA-Impfstoff geimpft zu gehen, falls sie nach kein Vaccin kriegen. Gerade weil es hier um so einen wichtigen Sektor geht. An der Rapport Waringo ja ganz klar gesagt wird, wie wenig Leute sich da bislang impfen gelassen haben, denke ich, dass es wichtig wäre, Pfleger, Gesundheitspersonal nach einmal Priorität runterzuholen. Eher dann der Rest der Population auch nach einer zweiten Chance auf eine Impfung kriegt. Ich bin hier ganz nur beim Sven Klömmer. Das mehr wie bedenklich, dass wir mal gerade am Pflegesektor und auch am Spidolsektor so einen hohen Tohu für Leute, die sich nicht impfen lassen. Da muss ich manchmal der Sache auf den Grund gehen. Eine Erklärung kann vielleicht die Sinn, die den Herr Klömmer gesagt hat von AstraZeneca. Ich kann das nicht abschätzen, wie man muss machen. Und da sind ich 100% bei ihm. Ganz sehr ein zweites Impfoffer, für das man so weit wie möglich Leute, die all da am Kontakt sind mit den älteren und den vulnerablen Leuten, dass man die geimpft kriegen und dass man da einen mehr großen Sicherheitsfaktor an heißen an den Spitäler kriegen. Ich meine nicht, dass der Brief allein die Bereitschaft für sich impfen zu lassen, wird konsiderablement steigern. Dafür ging ich proposieren, die Mission halt nicht unzuhören. Merci. Als das Motion bei 20 Ja-Stimmen gegen 31 Nein-Stimmen aufgelehnt. What? Hä?